Yo, servus Leute, seid herzlich willkommen zu einem weiteren Video auf meinem Kanal. Wir reagieren auf Cero El Mero, wenn ein Mann weint, official Video. Checkt aber auch gerne mal ab, auf was wir schon alles reagiert haben. Leute, wir haben, ich kann ja eben direkt sagen, wir haben schon, also Paschanim ist schon online, Shirin ist schon online, PA Sports auch und Anonym auch. Ihr wisst Bescheid, Cero El Mero ist der nächste auf meiner Liste hier. Und ja, wir gehen kurz in die Infobox. Und dann starten wir eigentlich auch schon. Cero El Mero, wenn ein Mann weint, bin ich sehr drauf gespannt. Beat by Johnny Good und Jules. SLS and North. Mix by Jules. Mastering by Yunus. King Size. Label Groove Attack Tracks. Wissen wir. Okay, dann würde ich sagen, geben wir uns das Ganze. Cero El Mero ist wieder am Start. Ich muss sagen, das letzte Ding von ihm, ich muss weg, fand ich relativ gut, vor allem da, wo er geschrien hat, Digga, hat mir gut gefallen. Von daher würde ich sagen, labern wir nicht großartig rum und fangen auch direkt mal hier an. Oh my gosh, Jules, Johnny's so good. Wenn ein Mann weint, geht's um... Okay, okay. Ich weiß nicht vom Anfang jetzt, in was es für eine Richtung gehen wird. Ne? Hört sich deep an. Hört sich deep an. Könnte auch so Dancehall sein. Ich weiß es nicht, Digga. Vor allem wegen dem Xylophon. Keine Ahnung. Familie, seine Kinder und sein Heim. Fließt deine Tränen, meiner Mama regnet's Blei. Loyalität, Stolz, Ehre, all der Scheiß. Lässt dein Mann frei. Okay, okay, okay. Das ist wahrscheinlich... Ja, doch, das könnte die Pre-Hook sein. Weil es ist nicht die Hook. Kann ich mir nicht vorstellen, weil die Drums fehlen. Die Intro-Variante der Hook kann man es auch nennen. Die ruhige Variante. Ja. Geht's um Familie, seine Kinder und sein Heim. Fließt deine Tränen, meiner Mama regnet's Blei. Ja, das ist, wie ich gesagt habe, mir wahrscheinlich dann die Pre-Hook gewesen. Das ist jetzt die Hook, weil jetzt sind die Drums auch drin. Okay. Okay, muss ich ehrlich gesagt noch ein zweites Mal hören. Ist noch zu früh, um was sagen zu können hier. Deswegen. Loyalität, Stolz, Ehre, all der Scheiß. Lässt ein Mann weinen, ey, wenn ein Mann weint. Wenn ein Mann weint, ist er Meister, allein kann sein, manchmal während der Klasszeit. Okay, okay, okay. Also hört sich das, es ist doch ein deeper Song, den wir hier gerade bekommen. Das Ding ist ja, der letzte Track war ja auch deep. So ein bisschen, ja, ich kann mir vorstellen, jetzt die kommenden Songs hier von Cero El Mero, mal eine ganz, ganz andere Richtung von ihm, die wir hier zu hören bekommen. Realität, der Stolz ist zu groß, deshalb ist meine Kugel geputzt. Wenn es einmal zweiter Schuss für die Jungs, ein Mann, ein Wort, ich tu was muss. Die Scheiße für Kopf, ein Mann, Digga, weint nicht so oft, weil er die... Ja. Ja, jetzt geht's halt, ne, um ihn, beziehungsweise um einen Mann. Wenn ein Mann weint, so... Denkt man ja auch, ja, Männer weinen nicht und was weiß ich, alles was, aber wie er schon hier angesprochen hat mit Loyalität und alles, die Sachen, die er angesprochen hat, das es stimmt schon. Ist nicht beigebracht bekommen, doch wenn er weint, weiß keiner was davon. Baby, nein, ich stimme dir, dass ich übel, dass du manchmal denkst, mein Herz wird mit Steinen aufgebaut. Doch du steckst nicht in meiner Haut, wie bringt der Geld seiner Frau? Aber auch mal krass, wenn so eine Thematik zu hören, ne, dass ein Mann weint, so... Dann weiß es auch irgendwie keiner, stimmt ja auch irgendwie, ne, wenn man weint, also, muss jetzt nicht bei jedem so sein, ne, aber, es ist schon, cool, dass er über sowas rappt, weil sowas hört man so selten, so eine Thematik. Mach ich ja am Derdo auf und fick die Welt, schrei laut! Als Kämpfer geboren, deshalb haben wir Angst, dass wir unsere Männlichkeit verlieren, weil es heißt, dass Weinen bei Männern auch schwer. Als Kämpfer geboren und schrei laut Bro. Jeder hat ja so ein Markenzeichen, ne? Wenn es von Samra, Ra, von Capital, Bra und von Cero El Mero, Bro. Wild. Okay. Geh ich nochmal ein Stück zurück. Weil es heißt, dass Weinen bei Männern auf Schwäche zeigen basiert. Hey, auf der Jagd für meine Fam. Hey, bleib loyal, bis ich sterb. Hey, Dunya Durur, wenn ne Träne von nem Mann fällt. Okay, das war der erste Part und ich sag mal so, ich finde irgendwie, auch jetzt bei der Single, jetzt bei dem Part und auch bei Cero El Mero, ich muss weg, lines-technisch, wie er die Sachen so beschreibt,
Er geht schon so ins Detail rein und das gefällt mir irgendwie. Jetzt bei der Single und auch bei der letzten Single. So die Lines, das sind nicht so klassische Lines, Standardsachen oder so. Nee, er geht voll in die Thematik rein und erzählt nicht grob von irgendetwas. Das finde ich schon cool. Geht's um Familie, seine Kinder und sein Heim. Fließt deine Tränen, meiner Mama regnet's frei. Loyalität, Stolz, Ehre, der Scheiß. Lass dein Mann weinen. Das Ding ist, ja gut, lass mich jetzt nochmal die Hook hören und jetzt können wir dann auch was zur Hook sagen, aber der erste Part hat mir gefallen. Aber ich sag mal so, Melodie bis jetzt kann ich nichts Negatives zu sagen, aber lass mal erstmal weiterhören. Dein Mann weint, ey, wenn dein Mann weint, geht's um Familie, seine Kinder und sein Heim. Fließt deine Träne, meiner Mama regnet's blei. Fließt deine Träne, meiner Mama regnet's blei. Wie er Mama sagt, irgendwie so, da kommt schon so ein bisschen Leid mit raus, finde ich. Stimmlich sehr, sehr gut. Weil, ja, wie soll ich das sagen? Auch wenn es jetzt vielleicht nicht so stimmt, was er da sagt, ne, wenn ein Künstler von etwas rappt und das nicht so stimmt oder so, finde ich trotzdem, was Sarah Almero mit seiner Stimme, wie er das einrappt, kommt das authentisch rüber. Und ich kaufe ihm das hier alles gerade ab, so, weißt du? Das ist das Wichtige für einen Zuhörer, dass man, wenn der Künstler es fühlt, dass man das als Zuhörer auch so fühlt. Und das kommt bei seiner Stimme so rüber. Loyalität, Stolz, Ehre, der Scheiß. Lässt ein Mann weinen, wenn ein Mann weint. Hat er die Schulter zum Mann lehnen. Er will nicht, dass seine Kinder das ansehen. Okay, ja, okay. Ersten Part gehört, die Hook gehört. Und ich kann zur Hook jetzt sagen, die Hook, finde ich, geht übertrieben klar. Melodie auch. Es ist jetzt nicht übermäßig, ne, aber es ist halt auch ein ruhiger Song. Bei so ruhigen Songs erwartest du keine so kranke Wow-Effekte, finde ich. Und ich finde, das geht hier sehr, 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 sehr gut klar. Weiter geht's. Zeig keine traurigen Emotionen, weil er denkt, dass er nur so seinem Mann steht. Teile mein Brot mit dir, aber mein Bruder enttäuscht mich nicht. Weiß, wie Verrat schmeckt, weiß, wie es ist, wenn dein Bruder dir mal in dein Rücken steht. Okay, auch, wenn ich mich jetzt nicht täusche, hat der Part 1 auch, hat der Beat auch ohne Drums angefangen, ne? Und jetzt, nachdem wieder so ein Höhepunkt da ist von seiner Stimme, knallen die Drums wieder rein. Finde ich auch gut, weil Digga sorgt auch für übertrieben gute Abwechslung. Der Song hat Abwechslung. Beattechnisch, die Drums sind nicht zu oft da, nicht zu wenig. Geht klar, geht übertrieben klar, Mann. Manchmal kann ich meine Tränen nicht stoppen, weil ich auf Vergebung bitte, wenn ich bete zu Gott. Für die Fam, für die Gang, für die Ehre und Stolz und eine Kugel für jede Träne, die tropft. Zeig keine Schwäche, beschütze ein Sing, behalt lieber meine Gefühle für mich. Ah, Digga, das hab ich hier gerade gefühlt. Flowwechsel, zeig keine Schwäche. Sehr, sehr schöner Wechsel. Kein zu großer Flowwechsel, der den Vibe kaputt gemacht hat. Nein, ein dezenter Flowwechsel, sage ich jetzt mal. Von daher, Junge, Sarah Almero, finde ich, gut gemacht. Es passt nicht zum Bild, weil wir denken, dass Frauen nicht wollen, dass die Löwen so sind. Mama, dein Sohn ist ein Mann. Mach dir keinen Kopf, ich komm klar. Ich geb dir Sicherheit, ich zeig dir Stärke. Ich halt dich in meinen Namen. Okay, ich muss sagen, irgendwie Part 2 fühle ich schon so ein bisschen mehr als Part 1. Vielleicht liegt es auch daran, dass ich den Song jetzt weiterhöre und beim nächsten Mal anhören würde ich es dann noch weiter fühlen. Aber Part 2, wie gesagt, bergauf für mich. Also fühle ich mehr gerade hier. Ich war eher doch, einmal werden wir die Hook nochmal hören. Wenn ein Mann weint, doch du weißt, was das heißt. Bruder, immer wenn ein Mann weint, wenn ein Mann weint. Wenn ein Mann weint, Bruder, weißt du, das heißt. Oder wenn ein Mann weint. Geht klar, Digga, finde ich geht klar. Er macht hier sehr, sehr schön den Übergang zum Melodischen und Rappen, ne? Es ist halt ein Wechsel zwischen Rap und Gesang, sage ich jetzt mal. Und das geht sehr, sehr gut klar. Nicht zu heftige Wechsel. Die Wechsel sind sehr passend und angenehm. Geht zum Familie, seine Kinder und sein Heim. Fließt deine Tränen, meiner Mama regnet's blei. Loyalität, Stolz, Ehre, alter Scheiß. Lässt dein Mann weinen. Ja, ey, Ohrwurm ist auch da, finde ich. Jetzt beim dritten Mal anhören der Hook, finde ich, die Hook ist gut zu merken. Kann man sich sehr, sehr gut merken, die Melodie auch. Von daher, finde ich, geht absolut klar. Geht absolut klar. Wenn ein Mann weint, geht's um Familie, seine Kinder und sein Heim.
Ja. Ja, ich sag euch ganz ehrlich, ein schönes Ding von Cero El Mero hier. Meiner Meinung nach abgeliefert. Habe ich zu viel geredet in diesem Video? Ich glaube schon, Digga. Das Video ist bestimmt wieder zu lang, aber es ist auch eine Reaction hier, deswegen. Deswegen nimmt es mir nicht übel, aber ich wollte echt einiges zu dem Song hier sagen. Stolz, ihr alter Scheiß, lässt ein Mann weinen, wenn ein Mann weint. Geht's um Familie, seine Kinder und sein Heim. Die Stelle geht klar, aber danach. Aber meiner Mama regnet's Blei. Warte. Gehe ich nochmal ein Stückchen zurück. So. Und jetzt. Fließt deine Träne, meiner Mama regnet's Blei. Loyalität, Stolz, Ehre, all der Scheiß, lässt ein Mann weinen. Ne, die ganzen Sachen, die er aufgezählt hat. Ist schon gut gemacht. Sehr, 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 sehr gut gemacht. Bin gespannt, wie Cero El Mero sich ja, weiterentwickeln wird. Und ja, ich hoffe, euch hat das Ganze gefallen. Lasst gerne einen Daumen nach oben da und abonniert auch gerne diesen Kanal hier, wenn ihr Bock drauf habt für mehr Reactions. Ihr wisst Bescheid. Wenn ein Mann weint. Das war's, macht's gut, haut rein und ciao.